Let's play Octodad Das ist doch mein Coupon hier, ne? Danke Redeem your ticket, okay Oh fuck Sorry, sorry Sorry Upsada Sorry Ich kann nichts dafür Das sind meine Füße Ich dränge mich mal vor, ja? Danke So, hier Hier bitte Hallo Ich war als erstes Ah gut, ich bin der erste Was soll ich machen? Ah da, bitte Ich nehme das mal mit, ja? Okay Dann nehme ich das mit Tschüss Oh Oh Okay, die wissen Bescheid wenn sie einen Fisch sehen Okay Das heißt, da darf ich schon mal nicht hingehen, weil sie uns dann sonst erkennen Gefruited Thornsteel Okay, das heißt, ich muss hier durch Unentdeckt bleiben Hey, was ist da, was ist da drin? Da war was Hier Achso, das ist ein, das ist ein Müller im Markt, okay Was kann ich mir mit diesem Coupon hier bitte kaufen? Was haben sie ihnen angeboten? Hier Nichts? Okay, dann gehe ich wieder Oh Sorry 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 Ich will mich erstmal hier Umschauen Gibt's hier vielleicht irgendwas? Ja, Moment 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 Ich komme gleich mal zu dir und dann können wir mal darüber reden So Hallo Kann ich da, ey, da, für Employers Only, kann ich das auch machen? Ohhhh Das ist einfach nur füß Ich wollte auch du der mal seinen Spaß haben oder verdirrt man ihm das ganze hier einfach Dann nehme ich hier was mit, dann lass hier mal was mitgehen, hier, für meine Kinder Tschüss Tschüss Okay, ich muss da durch Ich hab's geschafft Okay, er darf mich nicht erwischen Wie, wie wir schon wissen, sie wissen Bescheid Wenn ein Oktopus Warte, kann ich das hier auch noch? Ooooo Das ist einfach nur füß Ihr lasst Octodead keinen Spaß So, lass mich mal vorbei Ich muss hier mal das Aquarium bewundern Ich muss hier mal das Aquarium bewundern Alright, let's go Wartet mal, ich will da hin Ist es hier? Ist hier irgendwas? Oder ist es beides, oder führt das Find Scarlet, Stacy Scarlet und Tommy, okay WOOOOO Ich erspiele Dahin geh ich sofort WOOOOO Da sind Spiele, da will ich rein Ich hab da sofort Spiele gehört Obwohl Spiele sind, da ist Octodead nicht weit Ah, Tatsache, hier sind Spiele, geil Kann ich hier spielen? Nein, warte Das Conversation kann warten Ich möchte jetzt hier jemanden abziehen und ihn zum Bein bringen So, mein Freundchen Du willst spielen? Kannst du sagen und beat ol' Air Hockey mad at his own game, huh? Bring it Bring it, ich bring es Ey, Alter, mach mal was Geil, das Spiel ist schon stecken Ah, nein, noch nicht Doch, ich hab's noch Ey, du bist schlecht Ich geb dir gleich Warte, jetzt kommt das Teil und BAM Komm schon, Octodead, besieg ihn Wir können uns eine Liederlage nicht leisten, Octodead, das weißt du Ey, Alter, mach mal was, das Ding bewegt sich nicht mehr Ich glaub das war's Ich glaub das war's Ich glaub das war's Beweg mich mal ein bisschen vorwärts, vielleicht kann ich dann was machen Nein Oder? Komm, Octodead Es geht hier um den Sieg Der Sieg Kann ich nochmal neu starten oder so? Ah, Tatsache, kann ich ehrlich Gut Wie du schon sagtest, Alter Bring it Ups Ich hab ein Eigentor geschossen Das nenn ich mal bring it Das zählt nicht, Alter Ich hab dich absichtlich gewinnen lassen Jetzt, ich winne Revanche So, warte, ich muss mich hier erstmal so schön hin positionieren Ja Und dann Dann geb ich's dir So Jetzt bin ich ready Jetzt bring ich Zeig was du drauf hast Och, du Wichser Ich steh auch, ey, das zählt nicht, ich seh nichts Ich steh anders Ich steh nicht so wie ich stehen soll Moment mal Wir spielen gleich noch ne Runde Ich will Revanche Ich seh hier nichts So, warte Kumpel Wir spielen gleich nochmal Ich muss mich hier mal kurz eben umdrehen So, jetzt können wir nochmal probieren Du weißt, du denkst, du kannst mich hier fertig machen Und kommst damit einfach so davon Ne, mein Freundchen Da werde ich dich jetzt fertig machen So Du willst spielen? Spielen wir Bring it, wie du es immer so sagst Oh, oh, oh Du Wichser, mach was Ja, toll, jetzt hast du das Spiel verpackt, du Spaßdieb So lass ich dich nicht gewinnen Ich will mindestens einen Punkten machen Kann man ihn überhaupt Ja, ey, hallo Das Ding war drin Das zählt nicht Das Ding war drin Du kleiner Schummler Ich weiß nicht, was du da in dein Tor reingemacht hast Kleber oder so, aber Du hast geschummelt, du kleine Asi Ich fass es nicht Ich fass es nicht Ich werde hier von einem Hartz IV Empfängern fertig gemacht Ich fass es nicht Komm schon, du stirbst Oh mein Gott, wie kann man Eigentore schießen Das ist doch Verlier endlich Meine Kinder schauen zu Weil wie peinlich ist das Ach So, ich will einen Punkt Sonst gehe ich hier nicht weg Zeig was du drauf hast Du kleiner Wichser Du verpackst das Spiel die ganze Zeit Du verpackst das Spiel die ganze Zeit Spiel mal richtig Ja komm Ist das jetzt dein Ernst Er kann den Teil nicht Oh man Let's bring it Ey, du bist so schlecht, Alter Jetzt muss ich irgendwie nochmal neu schlagen Was meinst du? Ich habe so lange trainiert Oh mein Du hast gerade 5 Du hast gerade irgendwie 8 Punkte gegen mich gemacht Und jetzt Meinst du Kann ich das anziehen? Oh das wäre geil, wenn ich das jetzt anziehen könnte Hier komm Octolette, zieh das an Wie deine Stylo Brille Egal, ich behalte das jetzt einfach Was ist das? Okay Warte, das lasse ich mal fallen Was ist hier? Drip Dropper Can you get random drops from the slot to the underground? Okay, los geht's Challenge accepted Okay, ich muss mich erstmal richtig hinstellen Octolette, du stehst nicht so richtig So, und jetzt wenn du dich noch umdrehst wird das was Sehr gut, Octolette So, und jetzt bring it Bring it Aber du musst das Ding schon rein machen, Octolette So, und jetzt musst du es da rein gehen So, wie mache ich das? Wie mache ich das? Da rein! Los! Oh! Ne, damit gebe ich mich nicht zufrieden Ich will hier alles machen Und wenn es das letzte ist, was ich tue Los! Komm, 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 komm Ja, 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 ja Ja, ja, ja Und BAM! In your face Das Spiel ist ja voll easy Stacey So, ich nehme mal die Schildkröte hier Ich will nicht diese Krabbe hier Ich will die Schildkröte Ach, ich sag schon Schildkröte Oh mein Gott! Ich meine, äh Die Brosh So Wer will mich hier im Basketball fertig machen? Du? Okay Challenge accepted Stacey Stacey Would be so happy If she could see you You know She thinks you hate Dolphins Was war das denn? Okay Hu! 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 Ich hab dich gefeckt Ach, scheiße Ich brauch Get Six BAM! In your face Ja, fuck, fast Und Jetzt! Oh! BAM! Drei Mach das mal nach, Alter Du bist schlecht Ich bin besser als du Ich bin Octodad Fuck Oh! Oh, fuck Sechs mach ich Boah! Der war knapp Der war knapp, aber hier, warte hin Der geht jetzt Ne, die ich Das war nur ein Scherz Der geht jetzt Woah! Jetzt geb ich's dir, Alter Jetzt geb ich's dir Du bist nicht besser als ich, Mann Du bist nicht besser als Octodad BAM! Und noch einen in die Fresse So, finish him! Schreien schon die Menschen Und finish him! Ey, der stink geht Six Ja, okay, super Oh, ein Delfin! Delfin nehme ich gerne Warte, scheiß auf den Ball Ich will ein Delfin Oh, sorry, Bro Du schlechter Verlierer So, den Delfin nehme ich Oh, was ist das? Fruit Blaster Hit 20 fruits in 30 seconds to win Okay! Hm, I don't think turtles can really do that Komm schon! Octodad! Du bist Octodad! Bring it! Oh, das schaff ich nicht Obwohl Es ist möglich Ich steh nur scheiße grad Dann bewegt mir das nicht so wie ich es bewegt haben möchte Okay, warte mal Octodad, das machen wir Keine Sorge Octodad Nicht verzweifeln Wir machen das So, warte Weg mit dem Kack hier Jetzt positionier dich wie ein Mann So Ungefähr so, ja Ja, ja, ja Noch ein Stück, noch ein Stück So, und jetzt Bring it! Bam, zwei Bam, bam, bam Hallo, ich hab das Ding getroffen Eigenhandy Ah, komm schon, zehn Nein, ich will jetzt nicht verlieren Nein! Oh, das war machbar Hier nochmal Revenge und so Ich geh hier nicht weg Bis ich alles nicht geschafft hab Den hab ich getroffen, das weiß ich Oh mein Gott, nein! Nein, nein, nein! So, gib mir hier Bring it! Oh mein Gott, nein! Das kann nicht sein, Mann Ich hatte sie doch Ja, jetzt läuft's doch Ja, jetzt läuft's doch Also wenn ich das jetzt nicht schaffe, dann rastel ich So, bitteschön, bam, bam! Komm hier noch ein Rekord aufstellen, weil ich so gut bin Wir sind Octodad 27! Schlag das mal! Jetzt hab ich ne Schildkröte Hier, gib mal das Zeug Ich steh auf Schildkröten endlich So Was haben wir hier? Was haben wir denn hier? Was haben wir denn hier? Warte, warte, ich muss die erst mal gewinnen Warte, nicht die scheiß Schildkröte Pump it up! You don't you pump it up! You don't you now pump it up! Pump it up! Maybe we'll finally have time to travel Keine Zeit, Scarlett Ich muss Gewinnen Warte, ich geb dir die Schildkröte Nein, warte, Frauen stehen doch mehr so auf die Fiene Nein, warte, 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 warte Du kriegst du gleich alles Aber ich muss erst mal hier noch alles andere ausessen Was gibt's hier noch? Oh, das klingt doch cool auch hier BAM! BAM! Hey, up to that! Hallo? Äh Ich will nochmal Ich glaub, up to that steht falsch So, jetzt stehst du gut Jetzt stehst du günstig Gib ihn Gib ihn! Gib ihn jetzt verdammte Scheiße BAM! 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 Komm schon! BAM! Noch einen! Komm schon! Einer! BAM! Gewonnen! BAM! Octodad Octodad ist cool Octodad macht euch alle fertig Was ist hier?